Ich meine, die ist ja nicht grundlos abgesackt, die Brücke. Ich weiß halt auch nicht, um ehrlich zu sein. Aber ich glaube, wir können schon drüber fahren. So, und es geht wieder weiter in Richtung Türkei. Es sind von hier ungefähr 800 Kilometer nach Istanbul. Aber das machen wir logischerweise heute nicht. Die heutige Tagesetappe ist für mich persönlich wieder relativ spannend. Denn wir fahren zurück nach Katerini heute. Das ist die Stadt, wo ich war, bevor ich nach Athen gefahren bin. Ich fahre heute nochmal auf den Campingplatz dort. Den fand ich eigentlich ganz gut. Und da liegt er auf der Strecke. Aber heute wird außerdem der höchste Pass in Griechenland gefahren. Nämlich der Baro-Pass. Und da freue ich mich echt drauf. Wir haben jetzt erstmal noch 113 Kilometer bis zur Brücke. Also es gibt eine Brücke, die mehr oder weniger zurück aufs Festland führt. Ohne dass ich über Athen, also Richtung Athen wieder zurückfahren muss über die Autobahn. Gott sei Dank, sonst müsste ich nämlich einen Riesenhaken schlagen und das wäre ein übelster Umweg und das will ich nicht. Von daher passt das. Das Hotel war schön. Die Strecke hier war gestern Abend auch. Es ist leider ein bisschen spät geworden, deswegen habe ich mir gestern Abend keinen Campingplatz mehr gesucht oder irgendwie ein Hostel. Sondern bin einfach ins erste Hotel rein, was ich gesehen habe und habe dort gesagt, okay, das Zimmer nehme ich. War mit Frühstück, preislich in Ordnung. Ich habe nicht viel miese gemacht und das passt. Wunderschönes Wetter auf jeden Fall wieder heute. Es ist warm, es sind mittlerweile schon wieder, das kann ich genau sagen, wenn es mein Motorrad hat, ja 25 Grad. Wir haben 11:45 ist es jetzt hier, 25 Grad. Ja, wir fahren jetzt zum Pass. Da drüben ist das Meer im Übrigen, wenn ihr das sehen könnt. Das ist Meer. Da müssen wir nämlich drüber, über das Stück. Ich glaube nämlich, dass wir an der Küste entlang fahren, dann da unten. Immer dort hoch, in die Richtung. Dann müsste da oben irgendwann mal eine Brücke kommen. Weil wir müssen quasi wieder dort rüber und dann hoch. Das ist mein Plan. Aber wirklich Empfehlung. Wer mal mit dem Motorrad in Griechenland ist, fahrt auf jeden Fall in diese Region. Das ist einfach nur unfassbar. Ja, und wir sind raus aus den Bergen. Wie ihr sehen könnt, sind wir wieder an der Küste. An der Küstenstraße nach Patra ist das jetzt hier. Und das ist mehr oder weniger nur der kleine Abschnitt, den wir irgendwie überbrücken müssen. Denn darüber, wie gesagt, müssen wir hin.
Das ist immer echt gemein. Ich bin gerade hier vorne an so einer Klippe lang gefahren. Wollte euch das unbedingt zeigen und dann was passiert. Ich drücke auf die Kamera, Akku leer. Ja, aber das kommt vor. Das kommt vor. Ich muss mal schauen. Ich würde eigentlich sehr gerne meine GoPro irgendwie mit meinem Navi hier verbinden, dass mir vielleicht so eine Art Zustand immer anzeigt. Muss mal gucken, ob sowas geht. Man kann auf jeden Fall die GoPro verbinden mit meinem Navi hier, das weiß ich. Das habe ich schon mal probiert. Okay, weiter geht's. Ja, ist natürlich ungeil. Jetzt stehe ich hier vor einer Brücke, wo anscheinend irgendwie mal irgendwas gewütet hat und jedenfalls ist die Brücke abgesackt. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Ja, ist natürlich jetzt scheiße. Wie kann man denn jetzt weiter? Ich gucke mir das mal an. Ich meine, die ist ja nicht grundlos abgesackt, die Brücke. Ich weiß halt auch nicht, um ehrlich zu sein. Die Brücke wirkt nicht so, als würde sie jetzt jeden Moment einstürzen. Ja, ich denke, das sollte kein Problem sein. Okay, hier kam gerade auf jeden Fall noch ein Motorradfahrer vorbei, der hier auch drüber ist, über diese Brücke. Ich habe mir das gerade mal noch 10 Minuten angeguckt. Für mich als deutschen gesetzestreuen Bürger ist es natürlich schwierig, sowas zu machen, aber irgendwie fahren die hier alle drüber mit dem Motorrad. Also werden wir das jetzt auch tun. Ja, das ist das erste Mal in meinem Leben, dass ich über eine geschlossene, kaputte Brücke fahre. Aber das passt schon, denke ich. Okay. Halb so schlimm, aber meine erste kaputte Brückenüberquerung und das in Griechenland. Aber hier sind noch das ist aber auch, das würde in Deutschland ja, reden und dabei Motorrad fahren. Das würde in Deutschland, glaube ich, niemals jemand machen. Aber wir sind wieder auf Kurs. Das passt schon mal soweit. Mittlerweile echt eine Stärke dafür entwickelt, glaube ich, in irgendwelchen Bergen mich zu verlieren. Ich bin jetzt gerade hier gerade wieder mal in den griechischen Bergen und bin unterwegs eigentlich zu einem ganz kleinen Bergdorf, glaube ich nur. Was nach meiner Recherche bzw. nach meinem 5-minütigen Betrachten von Google Maps einer der Ausgangspunkte, glaube ich, für die Passstraße ist, die ich fahren möchte. Ich habe aber heute leider länger hier gebraucht, als ich dachte bisher, weil ich schon seit
ja, bestimmt 50 Kilometer solche Straßen hier fahren, beziehungsweise so wie es hier aussieht, ihr seht es ja, man kommt ja nicht voran. Da macht man irgendwie vielleicht 40 Kilometer, 50 Kilometer die Stunde. Man muss wirklich aufpassen, weil hier überall so einfach mal plötzlich, ganz plötzlich in der Kurve irgendwelche Rollsplit liegt. Und da hat es mich nämlich vorhin schon mal fast auf die Schnauze gehauen. Und da hier links, rechts keinerlei Leitplanken sind, beziehungsweise allgemein hier mit Leitplanken nicht viel ist, bin ich nicht unbedingt scharf drauf, hier mich hier hinzuschmeißen auf der Straße. Aber man denkt ja wirklich nicht mal aus dem Griechenland. Ich habe, also für jemanden wie mich, der in Griechenland noch nie war, ich meine, ich wusste, dass in Griechenland Berge sind, aber man denkt ja wirklich mal aus den Alpen. Irgendwie in Österreich oder der Schweiz oder irgend sowas in die Richtung. Oder sieht das für euch nach Griechenland aus? Jetzt mal ganz ehrlich, wenn ihr euch selber mal das ankaut. Aber übel. So eine schöne Region, das ist echt der Wahnsinn. Ja, jetzt ist es nämlich schon passiert. Jetzt habe ich mich verfahren. Hoffentlich ist es eine vernünftige Straße. Falls nicht, werde ich nämlich jetzt hier umkehren müssen. Das ist eben die Scheiße bei manchen Navis. So, wo will er mich denn jetzt runterschicken? Und ich habe einen Ausweg aus meinem Bergesabenteuer gefunden. Eine kleine Brücke. Das mag ich immer nicht mit dem Motorrad, weil Metall ist immer glitschig. Ich habe auf jeden Fall gerade Taverne gelesen, aber ich habe keine Ahnung, was Tatsache entspricht. Aber auf jeden Fall bin ich ja irgendwie ein absoluter Einzelkämpfer, was Motorradfahrer betrifft. Also ich habe jetzt in den Bergen hier nicht ein einziges Mal irgendeinen Motorradfahrer getroffen. Oh, zu steil genommen die Kurve. Ich habe aber auch wirklich echt Talent dafür. What? Hä? Ja, ich muss wirklich an mir arbeiten, dass ich mich nicht immer so verschätzen darf. Das ist nämlich gar nicht so leicht irgendwie. Aber jetzt schickt er uns wieder über eine unbefestigte Straße davon. Das ist doch aber... Ich bin mir hier gerade echt unsicher. Eieieiei. Ich glaube, ich muss auf meinem Navi echt mal unbefestigte Straßen ausstellen. Das ist jetzt nicht das erste Mal, ja. Das ist absolutes griechisches Nirgendwo ist das ja. Und ich kann kein Schild lesen. Das ist auch richtig geil. Nee, sag ich doch. Hier geht's nämlich nicht weiter. Was ist denn das für eine Scheiße hier? Wieso schickt mich denn mein Navi hierher? Das geht echt gar nicht. Hier geht jedenfalls schon mal nicht weiter. Das ist natürlich auch sehr geil. Ich bin auch noch auf Reserve mit einem Tank. Was wird denn das hier? Ich habe echt keine Ahnung, wo der hin will. Da hoch, da rüber. Nee, das können wir nicht machen. Das ist mit dem Tank jetzt gerade ist das echt... Ich habe ja keinen Bock, mir irgendwo zu stranden, mitten in den Bergen ohne Benzin, wo kein Schwein vorbeikommt. Da muss man leider Kompromisse machen, wenn man allein unterwegs ist. Ja, mein Ziel für heute ist im Übrigen das kleine griechische Dorf Matsuki, heißt das. Das ist direkt am Fuße mehr oder weniger vom Barros-Pass. Das habe ich mir ein bisschen ausgesucht, weil das genau halt einfach der Ort ist, der dort ist. Ihr könnt euch ja einfach mal einen Spaß machen und könnt das mal gucken bei Google Maps, wo das ist. Das ist mitten im Nirgendwo, mitten im Nationalpark. Und ich glaube, dass das wirklich am Arsch der Welt ist. Jedenfalls habe ich hier gefühlt seit einer Stunde niemanden getroffen auf der Straße. Aber es ist wunderschön hier. Es ist wirklich wunderschön hier. Es ist ruhig. Hier ist niemand. Nur Natur. Und wir sind angekommen. Ich versuche jetzt irgendwas zum Schlafen zu finden. Esse irgendwas, trinke irgendwas. Und wir sehen uns beim nächsten Video. Danke fürs Zuschauen. Ja, kleines Problem. Ich bin jetzt hier in so ein ganz kleines Kafplus gefahren. In so ein kleines Bergdorf in Griechenland. Nur leider, glaube ich, ist im April hier einfach keine Saison. Ich bin hier gerade absolut allein. Hier hat nichts auf. Und ja, wie ihr vielleicht hört,
Ziegen. Ich versuche jetzt hier irgendjemanden zu finden, aber irgendwie gestaltet sich das schwieriger, als ich gedacht habe. Das Dorf, in das ich gefahren bin, das Hostel war geschlossen. Und es war aber schon dunkel, fast dunkel. Jetzt bin ich zurückgefahren, habe irgendwas gesucht. Jetzt habe ich hier ein Dorf gefunden, ein ganz kleines Bergdorf nur. Hier wohnen im Winter 9 Leute, hat mir die Frau gerade erzählt, von der Rezeption. Du darfst hier nicht mit dem Auto rein. Das ist wirklich nur zu Fuß begehbar, dieses Dorf. Du hast quasi vorne am Anfang von dem Dorf so einen Schlagstock, so einen Schlagbaum, dann kannst du nicht durch. Aber hier ist ein ganz kleines Hotel. Gott sei Dank habe ich was gefunden, weil ich konnte nämlich auch nicht wild zelten. Das ging nicht. Hier ist nur Schlucht, Fels, Abhang und Berg. Und mehr ist ja nicht. Ich hätte nicht mal irgendwo das Zelt aufstellen können. Aber Gott sei Dank habe ich was gefunden.